Sie inspiriert uns. Sie bringt uns zusammen. Wir lieben sie. Teilen sie. Wir kämpfen mit ihr. Wir kümmern uns um sie. Sie erfrischt uns. Wir entdecken sie immer wieder neu. Das ist unsere Natur. Und das ist ihr Bier. Einzigartig im Geschmack. Krombacher. Mit Felsquellwasser gebraut. Eine Perle der Natur.